Solidarität mit Israel Die Geschichte hat uns gelehrt, dass wir niemals schweigen dürfen, wenn Unrecht geschieht. Es ist unsere Pflicht, uns gegen Hass, Antisemitismus und jede Form von Diskriminierung zu stellen. Wir müssen die Erinnerung an die Opfer wachhalten und für eine Zukunft kämpfen, in der Toleranz und Frieden herrschen. Deshalb stehe ich an der Seite Israels, auch wenn die Maschine nicht voll besetzt ist. Denn Solidarität kennt keine Grenzen und wir müssen zusammenstehen, um für eine bessere Welt zu kämpfen.